Grüß euch, ich bin der Kudo. Ich bin das Opferland, das heißt, ich habe letztes Mal gewonnen. Jetzt habe ich eine Frage an euch. Wollt ihr hören, wo ich das letzte Mal gewonnen habe oder was ich daraus gehört habe? Es ist wieder eine Zeit für einen Kurs, der mich nicht gefreut. Hauptsache ist, dass die Statistik passt, es wieder hoffen, Geld verbraucht, dass man schon längst vor der Bedingung, wo das Grundeinkommen einsetzen könnte. Jeder weiß, wie es rennt, da in dem Kurs bei Mentor. Und du trugst halt ein paar Workshops durch, auch wenn du innerlich schon flugst, da lernst du wenigstens mal die Körpersprache. Da bleibt ein zinnlose Schlagwörter noch. Wie Synergie und Effizienz und irgendwann kommt dann der Point of No Return. Das kannst du alles hören, in so einem Kurs bei Mentor. In Basenraum kann man es dann sehen, wie es planlos umeinander stehen. Die Herren, die schworen ja nicht zum ersten Mal. Das Racherkammel ist zu perstenvoll und der Kaffee hat der Matschburg, das Gerber geht aus für das Sekretariat. Sonst wäre es ja fad, da in dem Kurs bei Mentor. Dazu muss ich aber schon sagen, da kann man es eh noch leichter tragen. Schaut euch noch einmal das Theater an, das man ZB bei den Berater kann, oder bei Trendwork, BCB oder von mir aus auch bei Itworks. Weil gar nichts works. Ist das natürlich? Wie es da ist, muss ich bei Mentor. Ein Jahr lang bis zur Pension. Eine Wanschins-Lotivation. Ich glaube, ich werde nichts anderes überbleiben. Ich werde mein tausendstes Bewerbung schreiben. Und dann werde ich warten auf das Wunder, das schon längst keiner mehr glaubt. Aber Drama ist ein Lauf. Da in dem Kurs bei Mentor. Es wird mir mein Schellenspray, das eh nur mehr am Skerstall geht. Na, knell, da rennt er sich besser. 700 Euro kostet es 50 plus. Das wartet monatlich fast 60 plus. Doch erst mit 60 plus kriegst du die Riesen-Mindestpension. Und ich sehe mich schon im nächsten Kurs bei Mentor. Ja, ich bin ein abendsloser Dichter. Also gewonnen habe ich mit der anderen Version. Lieber allmess-Berater, ich gehe jetzt runter in den Berater. Und euch tut das Beifelruhe. Auf diese Weise verdiene ich nur und habe endlich von euch Ruhe. So gesehen macht es uns beide froh. Und die Gfickte bin ich sowieso. Lieber allmess-Berater, ich arbeite lange schon da im Berater. Als sogenannter Beitschabuhr. Auf diese Weise verdiene ich nur. Ich danke für meine neue Ruhe. Ich kann nur sagen, macht es weiter so. Was du ficken willst, das machen wir schon. Eine Ebene höher oder tiefer, je nachdem wie mein Bruder es ist. Lieber allmess-Berater, mir gehört die Hälfte fast vom Bruder. Ein Beifelruhe, auf diese Weise verdiene ich nur. Schaffe Arbeitsplätze noch dazu. Die Wirtschaft, die rennt halt so. Und Gfickte hat es alle sowieso. Konklusio. Es denkt der Allmess-Berater, ich gehe drunter in den Brattag und suche mir nur der Beifelruhe. Ich leist mir das, ich fahre die Tätiagluhe. Und im Schweizer Haus schiebe ich mich zu. Einmal im Monat oder so ist er der Gfickte und auch noch froh. Und jetzt habe ich dich verstanden. Und was sind die Gruschen oder Schamtschlägerei. Dankeschön. Ich habe schon einen guten Abend. Der Text heißt Trankli Odyssee. Und das ist ein bisschen länger. Weil, wenn man besoffen ist, braucht man einen Umweg. Trankli Odyssee. Schon in Weidlingenauer war ich weidlich blau. In Burbach urwach. In Trieb habe ich gespieden. Voll in der fetten Dame durch einem Städten in Innsbruck. Nur einen letzten Schluck. In absamen Fetzenheim, in langen Lebern, an Trebern, in Weidhofen an der Ips. Einen winzigen Schwibs. Auf Hochosterwitz am Damenspitz. Den schwitze ich auf Rockenhaus wieder aus. In Bad Gastein, ein Glas Wein. In Matrei, zwei. Und zu, durch Bruck an der Mauer, von einer Sauftour, Inländer um Bur. Schauensee. Ich war Tschechern am Traunsee. In Ebensee, ein Kabane, in Oberschützen, habe ich einen Sitzen, in Schützen am Gebirge. Würge im ganzen Tulio wieder ausse. Apropos ausse. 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 In Bad ausse. Ebensee ist der Schmäh gränt, weil der Zwetschkerni war doppelt brennt. In Leoben habe ich fünf, sechs Glösser gehoben. In Bischofshofen war ich besoffen. In Gmunden haben sie mich gefunden. Erst in Horn bin ich nüchtern geworden. In Dornbirn habe ich mir einen Dornkart ins Hirn. Auch in Lienz halte ich nix von Abstinenz. Die Lire und Drehmens am Stadtplatz von Bregenz. Durch St. Feiter und der Kleine im Seuferwahn. In Lietzen fahre ich auch ein Bitzen. In Kitzbüter wische ich eh zwei, viel zu viel. In Böheimkirchen habe ich einen Rausch, einen Schirren. In Heiligen Blut bin ich so in der Glut, dass ich in Glockner doppelt sich. In Mitter-Sill, wo ich noch einen Liter will, kriege ich einen Tatterich. Aber bei einer Flaschen Obstler in Landeck geht eine Reihe wieder weg. In Fischermänt acht Grille gestemmt. In Radentein schenkt mir der Wirt immer noch ein Glaslei. In Oberwart wird mir mein Leber hart. In Zell am See tut mir mein Milz so weh. In Buntigam hau ich mir die Nieren zusammen. In Satellit blutzen fettig. Knittel fällt, versauf ich mein letztes Geld. Und schnurr mich dann durch Hermagor. Da ist der Schnaps so klar. In Langen-Lois trinke ich alles. Ich konnte Grund, wie es mir unterkommt. In Scherding am Inn hab ich vors Führerhaus gespieben. Bis ich draufgekommen bin, das ist ja in Braunau am Inn. Aber da war nix mehr mit drin. In Asten muss ich ein wenig rasten, aber im Ruck an der Leiter sauf ich eh gleich weiter. In Kofidis schläge ich dann unter den Tisch. In Ried im Innkreis trinke Weiß, in Straße Mataglau Portugieser Blau, in Großhaugsdorf sauf ich 15 Rüscherl. In Klarhaugsdorf muss ich wiescheln. Quer durch Dimmel kam Damle heim, doch auch nie Vogel ist schief, aber erst im Mönchhof gönne ich mir einen Schlaf. In Taufeiach schenke ich mir gleich selber nach und auch in Wattens gestattens. In Geföhn bin ich im Öl, in Lungs am See an Jagertee, in Horritschon sauf ich mich ordentlich an. In Artmund, da ist das Bier so blond, im Boden bin ich gladen, in Klatsitten hab ich einen kleinen Pitten. In Kanuttum häng ich mir einen um und die Pizze in Kizze kann man da nicht nüchtern bleiben. Da sauf ich bis zum Speiben, G'schamstattina, ein echter Wiener, geht ohne ein paar Töntraminer für den Weg, nicht einmal zum Wieten am Eck, mit einem Doppel in der Hand wog ich durchs ganze Land. Denn in unseren schönen Österreich lebt man gut als Schnapsleuch. Alter, da hast du auch viel gekost. Alle miteinander los!